Ich hab Spaß gemacht Bruder, aber warum machst du so was Spaß mit mir? Aber du hast keinen Überblick, du machst alles. Ich hab Ehre, ich hab Ehre, ich will nicht mal Ehre verlieren, wegen TikTok-Fame und sowas. Hamza, ich hab dir gesagt, der Typ, also Magomed, nimm das zurück, was du über Eltern gesagt hast. Ich nehme zurück, was über deine Eltern gesagt hast, ich nehme das zurück, aber ich hab Eltern nicht beleidigt bei dir, Wallah. Ich hab zurückgenommen das, ich hab zurückgenommen das. Nimm auch zurück, was du mit dir hast. Hab mal ein bisschen Respekt. Du verstehst Spaß, Bruder, Wallah. Wallah, guck mal, ich komm Dienstag nach Berlin, wir treffen uns, okay? Du sagst, können wir machen, Wallah. Wallah, ich bin kein Mann, wenn ich nicht nach Berlin komme. Wallah, komm Bruder, komm, Ahl und Sahle, aber Bruder nicht auf Eltern gehen. Ich hab zurückgenommen meine Eltern wegen das, aber wir treffen uns. Wann gehen wir alle Borello besuchen? A, B, A. Ja, Wallah, Hamza, du redest immer so groß. Guck mal, ich will dir was sagen, Hamza. Du redest immer jeden Tag groß. Lass mal einmal zu Borello gehen. Was wollt ihr von mir, wieso? Weil du bist unser kleiner Bruder, wir müssen dich besuchen kommen einmal. Ja. Fuck, was, ja? Ibo, Ibo, meine Leute rufen mich an, warte kurz. Wallah, meine Leute rufen mich an, die Hamza wollen packen, warte. Meine Leute rufen mich an. Jeder kennt mich. Oha, verarscht dir sogar, Ibo, Wallah. Bravo, Magomed, bravo. Nein, nein, nein. Deine Eier wiegen viel, Alter, Wallah. Wallah, was für Eiri du bist, Wallah, du. Was? Guck mal, wer ist ein Freund, ja? Wallah, Magomed, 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 Magomed ist eigentlich korrekt, Wallah. Wallah, ich bin korrekt. Hamza ist Bruder, man. Ich kenne ihn seit Monaten, Hamza. Wallah, er hat nie ein falsches Wort. Jeder in der Rose, Leute. Jeder in der Rose, danke. Ibo, wettet mal bitte nach Rosenmehl. Danke, Nadine, danke. Ich habe nichts passiert. Ich habe keine Fassung. Ich habe keinen Mund gehört. Ich habe keinen Mund gehört. Hamza, nicht böse Blut haben auf mich, ja? Bruder, ich mache Spaß dir, Wallah. Keine böse Blut, nichts. Wallah. Warte, Herr Borello. Ach, Lenn. Oh, Auge. Ich dachte, du verstehst. Natürlich verstehst du. Aber warum hast du gesagt... Bruder, du machst mir sauer Spaß. Du, wir haben Ramadan. Warum machst du sauer Spaß mit mir? Wallah, sag ich. In Ramadan machen wir nicht. Aber Hamza, du hast keinen Überblick. Du machst alles. Ich habe Ehre. Ich habe Ehre. Ich will nicht mal Ehre verlieren. Wegen TikTok-Fam und sowas. Hamza, ich habe dir gesagt, der Typ... Also, Magomed, nimm das nicht mit Movic. Magomed, nimm das zurück, was du über Eltern gesagt hast. Wallah, nicht korrekt. Ich nehme zurück, was über dein... oder? Ich habe Ehre. Ich habe Ehre. Bei dir einfach im Kosterladen. Ich habe Ehre kenneng촌� Ich habe ehre. Ich weiß-Erre.